Okay, Freunde. Nächster Pokal auf Level 3. Und ich glaub, drei hammer noch. Weg das. Und jetzt kommt erst einmal der Street Sprint Cup. Und zwar mit genau vier Rennen. Okay, Leute, festhalten. Du, sag mal, ha, Martinez. Kein Benehmen, gell? Scheiße, mittendrin hat. In der Scheiße. Ja, da fliegen die Bredel. Und zwar kreuz und quer. Scheiße. Die bringen mich um. Hey, fix. Die Trummschüttel. Jawohl, Martinez. Und jetzt bin ich schon mal Dritter. Und wir sind bereits in der letzten Runde. Heut hammer grad zwei. Dranhalten. Der Walker ist Erster. Den könnt ich normalerweise noch packen, gell? Wenn ich mich zusammenreiß. Grüß Gott, Walker. Geh weg da. Moment, wird das. Und ab damit. Ja gut, ich hab's. 10 Punkte. Beenden. Der ist grad Sechster geworden. Wie peinlich. Weiter geht's auf der Ranch. Ebenfalls mit zwei Runden. Ja gut, ist ein Sprint Cup, gell? Da geht ein bisschen schneller. Ja, Carter, schleich dich mal. Das war die Sally und da ist der Benton. Der chaotische Bruder. Das ist der Walker gewesen. Die blöde Sau. Ja, der Benton auch von davor. Letzte Runden. Alter. Es war eine knappe Angelegenheit, gell, aber ich leb noch. So grad noch. Bei der Walker. Ich komme und räche mich. Ja, die da. Ja, der, mir sagen, alle zwei abgeschossen. Und dann noch Strich und Faden. Jetzt muss ich grad noch heimbringen. Oh, oder nicht? Ja gut, zweiter Platz. Da hat mich der Walker noch überrumpelt. Aber ich hab 18 Punkte, genau wie der Walker. River Bay Circuit 3. Ja, zwei Rennen hammer noch. Das werden wir schon noch packen. Oh. Ein Mordsverkehr. Im Sauhaufe. Alter, wo is der Walker? Genau hinter mir. Ja, ich seh's schon. Der mag's net wissen, gell? Also, mit der klappt das, ha? Der Walker vorne wickert. Wenn's so weitergeht, holt er sich den nächsten Sieg. Vorbei, hat ihn zerbröselt. Ja, Martinez. Ja, mal wieder do. Ab damit. Ja gut. Das war's mit dir. Und ich darf mal sagen, das ist mein Sieg. 10 Punkte. Und dann haben wir grad noch ein Rennen, gell? Ich hab 28 und der Walker 24. Downtown 1. Ja, ich darf mal sagen, das ist Chaos. Etwas Chaos in Downtown. Ja, Katie. Der Walker hinter mir. Pass auf, Kurve kratzen. Ja, da fliegen die Schädel runter. Du, geh, Martinez, zusammenreißen. Vierter Platz, wo is der Walker? Ist der vor mir? Nee, oder? Der Mann ist hinter mir. Ja, was sagen Sie dabei? Ich wollt mit der Palme spazieren. Ja, so mal her, das Klump da. Scheiße. Die depperte Hausecken. Herr Walker. Scheiße, jetzt ist der vor mir. Zefix. Da gibt's eindeutig zwei Hausecken, gell? Ja, jetzt sind wir grad mal Sechster. Das könnte eventuell meinen Sieg noch gefährden. Bissel dranhalten. Pass auf, Vierter. Martinez und der Walker vor mir. Aber ich glaub, die erwisch ich nimmer. Ja gut, der vierte Platz muss gelangen, gell? Für den Sieg. Wobei, es geht noch was. Da, der Benten. Und der Walker is Erster. Scheiße. Der kann mich noch einholen, gell? Bin ich dran. Zweiter Platz. Ja gut, 8 Punkte. Sollt langen, gell? Was sagt er dann? Der Gesamtsieg ist mein, sagt das. Ein Event, und zwar dort. Pass auf, machen wir noch. Etwas starten, sagt er. Und zwar mit dem Afterburner. Ja gut, tu das weg. Und mein Ziel ist die Nummer 3. Genau unten. Pass auf, 3 Punkte brauch ich. Also, ein bissel her. Ja gut, war nix. Knapp daneben war auch vorbei, gell? Und jetzt brauch ich die 4. Scheiße, ganz außen. Rechts 100. Nummer 4. Doppel 18. Hat das gezählt? Schon, gell? Pass auf, 2. Rechts unten. Oh, mach ich zu. Scheiße. Die einfache 18. Jetzt sagt er wieder 3. Ich weiß nicht, muss ich die treffen? Vorbei. Was sagt er? Ja gut, den oberen Ring hätt ich treffen sollen. 13 Punkte. Scheiße. Um einen Zentimeter. Ja gut, ein Runden haben wir noch. Bullseye, pass auf, genau in die Mitte. Triff ich, locker. Oder auch nicht. Scheiße, jetzt hau. Ja gut, der beste Dartspieler bin ich nicht. Siebter Platz, immerhin.